Wenn ich eine Frau brauche, ja, dann kaufe ich mir ein Roboter, ja. Dein Roboter ist viel besser, ja, als eine Frau. Der Roboter widerspricht mir nicht. Der Roboter macht doch alles gar. Der Roboter hat keine Meinung, ja. Er macht, was ich will, doch, ja. Der Roboter, Roboter ist doch klar. Er macht, was ich will, doch, ja. Man kann doch immer wieder, ja. Ein Roboter, Roboter kaufen, ja. Überall kann man brauchen, ja. Ein Roboter, Roboter ist doch klar. Ist doch klar. Wenn ich zu Hause denken kann, dann schaue ich mir einen Roboter wieder an. Wieder an. Denn ich weiß es heute genau. Heute genau. Ein Roboter ist die Zukunft, ja. Zukunft, ja. Denn Roboter, Roboter ist doch klar. Ist doch klar. Der ist für mich immer da. Immer da. Ein Roboter, Roboter muss es sein. Muss es sein. Sonst kommst du nie auf den Zug allein. Nie auf den Zug allein. Denn Roboter, Roboter ist doch klar. Ist doch klar. Roboter muss doch her, auch ja. Her, auch ja. Roboter, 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 ja. Roboter, ja. Muss her, so wieder, ja. Her, so wieder, ja. Denn Roboter, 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 ja, ist für mich das Höchste, ja, ja, ein Roboter, Roboter muss es sein, auch im Himmel ganz allein, dann brauch ich ja ein Roboter, ja, ohne Roboter komm ich nicht aus, ach ja, ja, da kauf ich mir ein Roboter jetzt, ein Roboter jetzt, ein Gruß, ein Gruß, ein Roboter, ja, Roboter, ja, der Roboter macht mir alles gar, alles gar, der Roboter ist besser für eine Frau, ach ja, für eine Frau, ach ja.